When everybody's preparing to start the show or the rehearsal, it feels like they're preparing for a marathon. Man betritt da ein ganz eigenes Universum, das Wagner für uns geschaffen hat. Dieser Größenwahn, der Wagner hier an den Tag legt, ist immer wieder überwältigend. Die Grundstimmung, ne, die wird halt gelegt am Anfang zu dem Ganzen. Man wird so eingestimmt wie in einer guten Geschichte. Im Rheingold gibt es meiner Ansicht nach keine Längen. Im Rheingold ist alles Drama pur. Es gibt nur eine kleine Erzählung, das ist die von Loge, wo er erzählt, wie er dem Gold nachstiefelte und was er da alles für Typen gesehen hat, Frauen und wo dann, oh Gott, unglaublich und Gold. Und Alberich, was? Der Verzicht auf Liebe ist ja nicht zu fassen. Ne? Also es ist extrem unterhaltsam. Das Menschliche an Wotan ist ein sehr vielschichtiges Problem. Es gibt so kleine Portionen, wo er also sagt, jetzt müssen wir weiterkommen. Und dann wird er ungeduldig zum Beispiel mit Alberich. Dann kann er richtig patzig werden. Und zwar auf eine Weise, die nicht mehr souverän göttlich ist, sondern die tatsächlich sowas wie einem Giftzwerg entspricht. Tut natürlich seiner Göttlichkeit insgesamt keinen Abbruch. Es ist nur so, dass es notwendig ist, hier nicht nur so einen verschluckten Stecken auf der Bühne zu haben, sondern tatsächlich jemanden, der lebt. Auch ein Gott lebt. Für mich als Darsteller ist Wagners Musik einerseits geprägt von dieser unglaublichen Fülle von Farbigkeiten, die sich nicht nur aus der Vielfalt der Motive ergibt, sondern auch aus der schier nicht enden wollenden, instrumentierenden Fantasie. Ich fühle, dass bei Wagner das Orchester eine ganz spezielle Leuchtfarbe hat. Es leuchtet ganz besonders. Es hat diese Klarheit, diese irgendwie Wichtigkeit in Unwichtigkeit. Und das muss damit zusammenhängen, wie er auch die Holzbläser und Blechbläser, wie er das mit den Streichern verbindet. Also wir, die Bratsche und die Celle sitzen innen, bestimmt der Tatsache geschuldet, dass eben wir tatsächlich viel mehr spielen als die Geigen, was eben auch den Klang beeinflusst. Es ist doch insgesamt viel dunkler. Ich mag diese Klangwelt, es ist sehr tief, sehr dunkel und mystisch und geheimnisvoll. Oh, it's totally something new, oh my God. Especially when people know the Rheingold was composed while Brahms was alive. I'm not comparing them, but I'm just saying it's totally another world for me. Rheingold ist weniger solistisch gedacht und viel mehr musikalisch. Alle Stimmen sind verbunden. I can kind of imagine that there's a storyline, that the music is telling the story all the time. That's what I like in his storytelling and in his approach to create something completely new, using all the richness of the previous generations. He actually managed to create such a convincing world with such a strong characters that it became archetypical things for all of us. So we know Wotan even without knowing the music. We know this name. We know Mime, Loge, Alberich. They became part of our cultural background. Felsenreitschule is quite an unexpected space for this work and for Wagner in general, but the sound here is fantastic. Was besonders schön ist hier in der Felsenreitschule, dass wir kein Proszenium haben, sondern im Grunde einen Konzertsaal mit Orchestergraben und wir hören also das Orchester sehr gut auf der Bühne. Und das ist in Opernhäusern einfach oft furchtbar. Ohne Orchesterverstärkung auf der Bühne hört man so ein bisschen diddle, diddle, diddle oder bum, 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 bum. Und It's a paradise for the musicians and the hell for the stage director, because you have just very narrow stage, no wings. It's like almost open air. Du kommst da rein und das ist dieser wahnsinnig toller Saal mit Geschichte, mit wahnsinnigem Charakter. Diese in Stein gehauenen Bögen, diese Jahrhunderte alte, sind natürlich sehr beeindruckend. Akustik ist wunderbar, damit kann man, finde ich, arbeiten und es ist von diesem Stein sehr geprägt und das ist natürlich, finde ich, toll. Diese Vorfreude auf die Premiere ist einfach was Besonderes, weil im Vergleich zu anderen Konzerten, da gibt es nicht Proben und jetzt kommt das Konzert, da gibt es diese Pausen inzwischen, da gibt es Zeit, dass die Sänger sich erholen, dass alles noch mal ein bisschen liegt. Ich glaube, wir sind sehr gut vorbereitet alle und ich glaube, wir können uns da wirklich entspannt drauf freuen, auf diese Premiere. It's gonna be a big fun because I never played one thing with this orchestra
in entire 2.5 hours. Der Spannungsbogen nimmt zu, weil man natürlich immer nicht weiß, wie nimmt das Publikum die Inszenierung wahr. Und dann kommt dieses Premierentag und du merkst einfach, wie das alles zusammenkommt. Man möchte das ja auch, dass nicht nur ich das gut finde oder das Orchester, sondern dass das, was wir da produzieren, auch genau ankommt, wo wir es wollen, nämlich beim Publikum. Und wie diese lange Zeit vom Proben endlich zur freien Spielen wird. Es ist einfach eine besondere Erfahrung.